Nur wenige Geräusche erzeugen bei Porsche-Fahrern so viel Herzklopfen und Adrenalinschübe wie das Aufheulen eines Hochleistungsmotors. Dennoch gibt es ein Geräusch, das viel zu oft missverstanden wird. Das Geräusch der Bremse. Bremsgeräusche entstehen, wenn Bewegungsenergie in Wärme und kleinste Schwingungen umgewandelt wird, die daraufhin durch das Bremssystem abgeleitet werden. Die dabei entstehenden Geräusche werden oft als Fehlfunktion interpretiert, obwohl das selten der Fall ist. Bremsgeräusche sind das Resultat des sogenannten Haftgleiteffekts, der kleinste Schwingungen verursacht, die durch die Bremsscheibe übertragen werden, da sie wie ein Resonanzkörper wirkt. Gerade bei den leistungsstarken Porsche-Fahrzeugen ist unumgänglich, dass das Bremssystem mit großen Bremsscheiben und Bremsbelägen konstruiert wird. Aufgrund der großen Oberfläche kann die Druckverteilung des Belags auf der Bremsscheibe bei niedrigen Geschwindigkeiten variieren, was die Neigung des Systems zu Bremsgeräuschen erhöht. Sie können sich sicher sein, dass das Porsche-Bremssystem das Beste ist, was die Automobilindustrie zu bieten hat. Und doch vibrieren alle, selbst neue Materialien, entlang ihrer natürlichen Frequenz, wenn sie einer Kraft ausgesetzt werden. Wenn Einzelteile nun zu Baugruppen zusammengesetzt werden, treffen diese Frequenzen aufeinander. Das erhöht die Komplexität und führt zu sogenannten gekoppelten Frequenzen. Während der Entwicklung werden die Reibmaterialien gründlich getestet, um die herausragenden Porsche-Qualitätsstandards einzuhalten. Natürlich versuchen wir, Bremsgeräusche in jedem Betriebszustand zu vermeiden. Das ist für uns ein absolutes Entwicklungsziel. Konsistent hohe Reibwerte über den gesamten Betriebstemperaturbereich der Bremse hinweg sind eine der wichtigsten Maßnahmen, um Best-in-Class-Resultate sicherzustellen. Gleichzeitig werden aber auch Gegenmaßnahmen ergriffen, um die Porsche-Bremse so leise wie möglich zu machen. Wir verwenden Gewichte, um gewisse Frequenzen, also Störfrequenzen, zu minimieren. Und doch entstehen immer wieder Geräusche. Durch Abnutzung, Temperatur, Feuchtigkeit und Oxidation. Besonders wenn man sich die schiere Menge an nicht vorhersehbaren Einflüssen, die auf das Fahrzeug einwirken, vergegenwärtigt. Eine beinahe unmögliche Herausforderung, sämtliche davon zu eliminieren. Und das bei einem Bremssystem, das für Sicherheit und Leistung weltbekannt ist. Die Quintessenz? Ein gewisses Maß an Bremsgeräuschen gehört einfach dazu. Weitere Informationen erhalten Sie im Porsche-Zentrum oder auf porsche.com/Originalbremsen.